Gott, Herr Doktor. Ja, ich wollt fragen, ob Sie aa so in Schönheitschirurgie machen. Schönheitschirurgie? Freilich. Botox is ja schließlich mein zweiter Vorname. Was darf's denn sei? Bissel liften, spritzen oder straffen? Ja, ich hab mir halt gedacht, im Gesicht, wegen die Falten im Gesicht, dass man vielleicht einfach so 10 Jahr jünger ausschaut. Da gehen Sie lieber zum Pfarrer Weichslinger. Zum Herrn Pfarrer? Operiert der aa? Das net, aber für Wunder is er überall nur die Kirch zuständig. Ach so, so Frechheit. Fürs Kerzerl. Zum Anzünden. Herr Kumpfmüller, sagen Sie mal, das mit dem Heubad, da stimmt hier irgendwas nicht. Sind Sie nicht zufrieden? Also ein Heubad, das kenne ich aus Sankt Moritz oder Bad Gastein ganz anders. Also Wellnessbereich, man wird warm eingewickelt, eine Klangschale. Und hier liegt man einfach neben einer Kuh im Stall. Aber das ist doch genau unser Konzept. So naturnah und authentisch wie nur möglich. Aber Herr Kumpfmüller, mir hätte beinahe eine Kuh ins Gesicht geschissen. Ja, aber dann hätten Sie ja fast eine Kuhdung-Massage kostenlos obendrauf gekriegt. Sie, in Moritz zahlen Sie wieder einen Haufen Geld dazu. Das stimmt, das stimmt. Also gehört das zum Konzept? Konzept, genau. Nature Diving, sagen wir auf Neubayerisch. Ganz ein neuer Trend. Nicht nur naturnah, sondern mittendrin. Ah, toll, toll. Aber sagen Sie mal, das mit der Toilette, mit dem Plumpsklo am Hof, das geht schon ein bisschen zu weit, nicht wahr? Plumpsklo, gell? Herr von Thalheim, das ist doch kein Plumpsklo. Wir nennen das Outdoor-Cloaking. Trend aus Kanada. Ach, Kanada. Ja, ja, die Kanadier, die haben immer Zeit für so einen Scheiß, nicht wahr? Ja. Wollen Sie aufs Zimmer? Nein, nein, da werde ich gleich dieses Outdoor-Cloaking werde ich gleich testen, nicht wahr? Ja, klar. Ist ja alles im Preis von 817 Euro pro Nacht inklusive. Schnäppchen. Herr Kumpfmüller, ich bedanke mich. Ich sag danke, danke. Ja. Aber aus ein Ich kann ja gleich noch mal einsteigen. Das ist ein ganz neuer Trend. Nicht nur naturnah, sondern mittendrin. Toll. Toll. Das ist toll. Was, hab ich meinen Text heute vergessen? Oh, toll. Das mit dem Cloaking. Ja, das hört sich toll an. Red doch mal weiter. Gehen wir von da weiter.